Hell und dunkel. Es ist hell. Es ist dunkel. The Nouns are die Helligkeit, die Dunkelheit. Basic Sentences Es ist hell. Es ist dunkel. Es ist nicht hell. Es ist nicht dunkel. Basic Question Ist es zu hell? Ist es zu dunkel? Kontext Ist es draußen schon hell? Bei so hellem Licht kann ich nicht schlafen. Lass uns zurückgehen, bevor es dunkel wird. Du hast zu dunkle Farben gewählt. Comparative Heller Dunkler Ich mag das hellere Blau. Ich mag das dunklere Blau. Superlative Am hellsten Am dunkelsten Das ist der hellste Raum Das ist der dunkelste Raum Das ist der dunkel. Ich mag das choices